Stell dir eine Welt vor, in der selbst die Luft, die du atmest, einen Preis hat, in der Wasser, Wälder, Böden, Bienen und sogar die Schönheit eines Sonnenuntergangs zu Finanzprodukten werden. Diese Welt ist nicht mehr ferne Science Fiction, sie ist ein Plan auf dem Tisch der Mächtigen, konkret im neuesten Bericht des Weltwirtschaftsforums, veröffentlicht im September 2025. Ein 50 Seiten langes Dokument mit dem unscheinbaren Titel Finance Solutions for Nature – Pathways to Returns and Outcomes. Doch hinter diesem trockenen Namen verbirgt sich ein radikales Projekt, die Monetarisierung der gesamten Natur. Das Weltwirtschaftsforum, kurz WEF, schreibt in diesem Bericht, dass Natur in all ihren Formen bisher unterbewertet und unterfinanziert sei. Man müsse ihr einen klaren Preis geben, um sie zu schützen und gleichzeitig Renditen zu generieren. Renditen, dieses Wort taucht immer wieder auf. Es ist kein Manifest der Naturschützer, sondern ein Fahrplan für Investoren, Banken und Fonds. Der Bericht richtet sich ausdrücklich an institutionelle Anleger, Banken, Vermögensverwalter und Entwicklungsakteure. Genau jene Gruppen also, die in der globalen Finanzwelt das Sagen haben. Offiziell betont das WEF zwar, seine Vorstandsmitglieder handelten ohne persönliche Interessen. Doch es ist schwer, das ernst zu nehmen, wenn die neuen Vorsitzenden Larry Fink und André Hoffmann heißen. Fink, der Chef von BlackRock, verwaltet mehr als 11 Billionen Dollar. Hoffmann ist Unternehmer, Philanthrop und tief in grünen Finanzprojekten verwurzelt. Beide haben alles zu gewinnen, wenn sich dieser Plan durchsetzt. Im Zentrum steht eine einfache, aber gefährliche Idee. Natur soll zu Kapital werden. Natural Capital nennen die Ökonomen das. Wälder, Flüsse, Böden, Tiere und sogar unsichtbare Prozesse wie Bestäubung, Wasserfiltration oder CO2-Speicherung sollen einen Geldwert bekommen und als Vermögenswerte bilanziert werden. In nationalen Haushalten, in Unternehmensbilanzen, auf den Märkten. Damit könnten neue Produkte entstehen. Anleihen, Kredite, Zertifikate, Aktiengesellschaften, die nicht mehr auf Fabriken oder Immobilien basieren, sondern auf Bäumen, Flüssen und Bienenstöcken. Das klingt abstrakt, aber stell dir vor, dein Land hat hohe Schulden, vielleicht Milliarden oder sogar Billionen. Das WEF schlägt vor, warum nicht ein sogenanntes Debt for Nature Swap? Ein Tausch. Ein Teil der Staatsschuld wird erlassen. Dafür verpflichtet sich das Land, große Teile seiner Natur unter internationale Aufsicht zu stellen. Offiziell zum Schutz, praktisch aber unter der Kontrolle von Investoren. Wälder, die bisher allen gehörten, stehen dann plötzlich auf den Bilanzen von Banken. Flüsse, die Gemeinden ernährten, werden zu Sicherheiten für Anleihen. Es geht noch weiter. Das Konzept der Natural Asset Companies, kurz NACS, erlaubt es, ganze Ökosysteme in Unternehmensanteile zu verwandeln. Ein Regenwald wird zu einer Firma, die Aktien ausgibt. Anleger können Anteile kaufen, spekulieren, handeln. Gewinne entstehen nicht mehr nur durch Holz oder Tourismus, sondern durch die schlichte Existenz der Natur, die als Dienstleistung bewertet wird. Luftreinigung, Wasserbindung, Biodiversität. Diese Gewinne fließen dann an Aktionäre, nicht an die Menschen, die tatsächlich in oder von dieser Natur leben. Das WEF nennt dies die Erschließung neuer Anlageklassen. Kritiker nennen es Enteignung. Und es bleibt nicht bei Regenwäldern in fernen Ländern. Auch bei uns vor der Haustür könnte dieses Modell greifen. Schon jetzt sprechen Experten von Biodiversitätskrediten, also Zertifikaten für jeden nachweisbaren positiven Naturbeitrag. Pflanzt jemand eine Hecke, die Vögeln Lebensraum bietet, könnte er ein Zertifikat verkaufen. Aber wer die Regeln für diese Zertifikate festlegt, wer sie überprüft, wer sie handeln darf, das sind wieder große Institutionen. Die Gefahr ist groß, dass Gemeinden und Einzelne mit ein paar Almosen abgespeist werden, während die großen Profite in den Fonds von BlackRock, Vanguard oder ähnlichen Giganten landen. Und dann sind da die sogenannten Payments for Ecosystem Services, Zahlungen für Ökosystemdienstleistungen. Klingt nach Anerkennung, bedeutet aber in der Praxis, du bekommst Geld, wenn deine Naturleistung messbar ist und einem Finanzstandard entspricht. Aber was, wenn dein Land, dein Wald, deine Wiese nicht so leicht messbar ist? Was, wenn die Daten nicht in das Raster passen? Dann ist dein Beitrag plötzlich nichts mehr wert. Stell dir vor, ein Bauer pflegt seit Generationen seine Böden nachhaltig.
Aber wenn er keine Zertifizierung bekommt, weil er sich den bürokratischen Aufwand nicht leisten kann, wird sein Beitrag am Markt unsichtbar und damit wertlos. Das WEF spricht offen davon, dass Natur eine strategische Investitionsgrenze sei und immer mehr institutionelles Kapital in neue Geschäftsmodelle fließt. Hinter dieser Sprache verbirgt sich ein globaler Trend. Alles, was bisher frei war, soll bepreist werden. Wasser, Luft, Biodiversität, kein Gemeingut mehr, sondern Assets. Sogar an den großen Klimakonferenzen wird diese Sprache immer deutlicher. Schon 2022 sagte Michael Sharon, ehemaliger Berater der Bank of England, Carbon wird sehr schnell zu einer Währung. Wenn CO2-Zertifikate wie Geld gehandelt werden können, warum dann nicht auch Wasserrechte, Biodiversitätseinheiten, Bestäubungszertifikate? Und wo es Geld gibt, da entstehen auch Derivate, Finanzprodukte, Wetten, Spekulation. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis Banken und Hedgefonds anfangen, auf den Wert von Wäldern oder den Bestand von Insektenmärkten zu wetten. Auf Reddit diskutieren Menschen längst über die möglichen Folgen. Einer schreibt, sie werden dir erzählen, dass es um Nachhaltigkeit geht, aber irgendwann wirst du die Luft, die du atmest, als Abo bezahlen. Ein anderer spottet, vielleicht gibt es bald einen Index für Sonnenuntergänge und wer reich ist, kann sich seine private Abendröte sichern. Doch neben diesen ironischen Stimmen gibt es auch echte Angst. Denn wenn Natur zu einem globalen Finanzmarkt wird, wer bleibt dann auf der Strecke? Es sind die einfachen Menschen, die Bauern, die Anwohner, die Kleinen, die sich den Zugang zu diesem Markt nicht leisten können. Und es sind die Staaten des Südens, die ihre Natur verkaufen müssen, um Schulden zu tilgen und am Ende kaum etwas zurückbekommen. Die Rhetorik klingt edel. Natur soll geschützt werden, indem man ihr einen Preis gibt. Doch dahinter steckt ein Widerspruch. Was einen Preis hat, gehört nicht mehr allen. Es gehört denen, die es sich kaufen können. Damit wird Natur vom Gemeingut zum Geschäftsmodell. Und dieses Modell ist verführerisch für Investoren. Denn anders als klassische Märkte ist die Natur riesig, überall und bisher fast unberührt vom Kapitalismus. BlackRock spricht offen davon, dass man auf Natural Capital Investment Signals setzt, um die Gewinner von morgen zu identifizieren. Wer früh investiert, könnte an einem gewaltigen neuen Markt verdienen. Aber verdienen nicht auf der Basis von Produktion oder Innovation, sondern auf der Grundlage von Werten, die eigentlich niemandem gehören sollten. Saubere Luft, klares Wasser, fruchtbare Böden. Für viele Beobachter ist dies eine stille Revolution. Nicht auf den Straßen, sondern in den Sitzungszimmern von Davos, bei den Gipfeltreffen, bei den großen Konferenzen. Dort wird beschlossen, dass Natur nicht mehr kostenlos ist, dass sie bilanziert, bepreist, gehandelt werden muss, dass ganze Volkswirtschaften ihre Schulden durch den Verkauf ihrer Flüsse oder Wälder restrukturieren und dass dabei eine neue Elite entsteht, die Natur nicht schützt, sondern verwaltet, im Namen der Rendite. Stell dir also die Konsequenzen vor. Ein Tag in der Zukunft, an dem dein Wasserpreis steigt, weil dein Land Biodiversitätskredite verkauft hat und nun internationale Standards erfüllen muss. Ein Tag, an dem deine Gemeinde plötzlich Inspektoren empfängt, die prüfen, ob deine Wiesen genug Artenvielfalt für Zertifikate bieten. Ein Tag, an dem dein Staat stolz verkündet, dass er seine Schulden durch ein Debt-for-Nature-Swap gesenkt hat. Aber du merkst, dass du keinen Zugang mehr zu Teilen der Natur hast, die seit Jahrhunderten frei waren. Und irgendwo in einer Bank in New York oder Zürich klingeln die Kassen. Das ist die Agenda des Weltwirtschaftsforums. Natur nicht nur zu schützen, sondern in Geldflüsse zu verwandeln. Sie nennen es Fortschritt. Andere nennen es eine Enteignung unserer Zukunft. Denn wenn alles in der Natur einen Preis hat, was bleibt dann noch unbezahlbar? Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.